Hallo, ich bin der Rotex 100, dein zuverlässiger Partner für eine effiziente Futterproduktion. Ich helfe Landwirten Zeit zu sparen, Kosten zu reduzieren und Rohstoff in hochwertige Pellets zu verwandeln. Es ist schon lange kein Geheimnis mehr, dass in unserer Region die Landwirtschaft und Viehzucht die führenden und profitabelsten Branchen sind. Ich bin kompakt, energieeffizient und leistungsstark. Mit einem 1,5 Kilowatt Motor produziere ich bis zu 40 Kilogramm Pellets pro Stunde. Ich verarbeite viele Rohstoffe, Greischungen, Gras, Heu, Treidemischungen und laftliche Abfälle.